Schalömchen, Freunde. Schalömchen. Heute mein Video, was eigentlich echt kurz ist, was aber vermutlich vielen Leuten helfen wird, also sehr vielen. Knarzen am 1S beben und am Pro 2, das Ding rattert ja wie Sau. Ihr kennt das vermutlich. Kilometer werden nur so geballert. Ja, und das Ding fängt an zu knarzen. Wie kann man das beben? Ganz einfach. Gibt zwei Optionen. Eine ist for free, die andere kostet ein paar Mücken, wie ein Chamäleon. Die andere ist auch relativ günstig. Aber ich zeige euch erstmal die Gratis-Version. Freunde, ihr braucht so ein Dreiecksteil. Wenn ihr das nicht habt, könnt ihr auch mit einem Schlitzschraubendreher ein bisschen basteln. Geht auch. Ihr habt hier diese dreieckige Schraube. Die dreht ihr einfach nicht rein. Man denkt sich, ja, ihr müsst die ein bisschen festdrehen. Nein, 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 Freunde. Ihr müsst sie ein bisschen losdrehen. Auf der anderen Seite muss gegengehalten werden. Da ist leider auch nochmal so ein dreieckiges Gerät. Da könnt ihr einfach mit dem Schraubendreher da so rein. Ihr dreht die einfach nur ein Stückchen raus, dann knarzt das nicht mehr so. Also Freunde, nicht festdrehen, ein bisschen losdrehen. Wenn hier dieser Mechanismus kann sein, dass er mit der Zeit ein bisschen festgebacken ist. Und ja, und dann fängt das an zu knarzen. Wenn es dann anfängt zu knarzen, dann könnt ihr es wieder festschrauben. Also ihr müsst das immer von los auf fest, von fest auf los. Haben wir jetzt so unsere Tests ergeben. Dann gibt es noch die Variante, die eigentlich alles killt. Und das sind diese kleinen Schmetterlinge. Die legt ihr einfach hier rein. Zack, die passen perfekt hier rein. Die gibt es in einem Dreier-Set. Könnt ihr auch bei uns im Shop kaufen. Kann ich ja mal verlinken. Und dann macht ihr einfach den E-Scooter zu. Und da knarzt nichts mehr. Aber da gibt es noch eine Sache, die ihr beachten müsst. genau, wollte ich gerade eben sagen, da ist nämlich eine Schraube, die müsst ihr beachten. Weil das Plastik, bzw. das Gummi, ist natürlich einen Ticken höher. Und da müsst ihr gucken, dass ihr die Einstellung hier bei der Schraube ein bisschen verändert. Ihr nehmt einfach so ein Imbus-Ding und macht den hier. Fertig. Das ist aber wirklich eine extreme Feinabstimmung. Also von so auf so ist schon wieder zu viel. Ja, ihr guckt einfach, dass das passt. Wenn ich das jetzt beispielsweise hier so einfach mal wieder ein bisschen zuschraubt, damit ihr das seht, dann passt auf, was passiert. Ich kann den nicht mehr zumachen. Jetzt gehe ich hin. Einfach hier. Und nur wirklich nur so ein Müh. So ein Müh. Und zack. Ist sogar schon ein bisschen zu locker. Ja, das ist wirklich Feinabstimmung. Ist wirklich schon ein bisschen zu locker. Das heißt, ich muss jetzt wieder hingehen. Das war das Dingens. Muss ich wieder hingehen und einfach wirklich so ein... Nicht eine Achtelumdrehung. Ja. Und jetzt? Direkt wieder. Jetzt perfekt. So schnell geht das. Also Freunde, und ich weiß nicht, ob man das jetzt... Ich meine, ich kann jetzt ja schlecht zeigen. Und das Dingen, beziehungsweise der Scooter, ist schon 1,5 Jahre alt. Ja, und der hat richtig geknarzt. Der richtig knarzt. Und Leute, seid gespannt, was hier noch alles an Videos kommt. Da kommt noch eine Menge, Freunde. Aber das war ein kurzes kleines Video. Ja, ich denke mal, das wird vielen Leuten geholfen haben. Wie gesagt, entweder ihr macht die Dinger fest oder los. Und wenn das auch nicht hilft, kauft euch einfach so ein Schmetterlingsding. Link packen wir euch unten rein. Die dämpfen auch ein bisschen, ja, die dämpfen ein bisschen die Lenkerstange. Ja, weil da hängt ja alles drüber. Wie gesagt, die Dinger können wir eigentlich empfehlen. Die gibt es bei uns im Shop. Könnt ihr kaufen, wenn ihr wollt natürlich. Ne? Ihr könnt es auch bei AliExpress kaufen oder was weiß ich wo. Ihr könnt es auch selber eingießen, das ist uns ziemlich egal. Wir wollen euch das mal nur anbieten, dass ihr das machen könnt. Ich kann dazu sagen, ja. damit unterstützt ihr uns. Ja, unterstütze, ja. Die Dinger kosten ein paar Euro. Also wir haben davon jetzt auch nicht viele. Aber egal, Freunde, guckt einfach vorbei, wenn ihr sowas gebrauchen könnt. Ich hoffe, euch hat das Video geholfen. Abonnieren nicht vergessen, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder und dann ciao. Ciao, ciao.